Hallo Leute, heute mache ich ein kleines Software-Tutorial über die Red 9. Das ist diese Maus, die ihr hier im Hintergrund seht. Um dieses Softwareprogramm zu öffnen, geht ihr hier unten auf die Taskleiste. Dann habt ihr entweder hier oben in diesem Kästlein beim Pfeil oder hier unten in diesen Kurzbefehlen oder wie man diesen sagt, habt ihr so ein Maussymbol drin, falls ihr das nicht seht. Da klickt ihr normal drauf und dann öffnet sich dieses Fenster. Hier geht ihr dann auf Profile Editor. Jetzt öffnet sich dieses Programm. Dieses Fenster könnt ihr wegklicken oder durchlesen, wenn es euch interessiert. Wenn dieses Programm jetzt nicht auf Deutsch erscheint, sondern auf Englisch oder was auch immer, geht ihr hier hinten mal zuerst auf Support und hier unten könnt ihr dann die Sprache auswählen. So, kommen wir jetzt aber mal zum richtigen Einstellen der Maus. Hier kann man die Geschwindigkeit der Maus einstellen. Ihr habt für das 4 Profile. Diese könnt ihr hier auf der Maus mit dieser Taste ändern. Um diese 4 Profile einzustellen, habt ihr hier das erste Profil, das zweite, das dritte, das vierte. Hier seht ihr, wie die Lämplein dann leuchten. Also jetzt 4, jetzt 3, jetzt 2, jetzt nur eines. Diese könnt ihr beliebig, wie es euch am angenehmsten ist, verstellen. Und dabei müsst ihr danach auf Anwenden drücken. Dann ist es angenommen und die Mausgeschwindigkeit hat sich eingestellt. Ihr habt euch sicher schon gefragt, was dieser komische Kopf hier soll und was das überhaupt zu bedeuten hat. Mit diesem Feld hier könnt ihr diesen roten Knopf einstellen. Wenn ihr diesen Knopf drückt, dann verändert sich die Geschwindigkeit der Maus. Je nachdem, wenn ihr es hier auf Maximum habt, dann verändert es sich eigentlich gar nicht, wenn man diese gedrückt hält. Wenn ich jetzt anwende, ich kann es mal probieren. Und jetzt sollte er sich gar nicht bewegen. Ich bewege die Maus, ihr hört es vielleicht, aber nichts geschieht. Wenn ihr es dafür auf Minimum habt, dann passiert so gut wie gar nicht. In der Mitte wird sie halb so schnell. Kommen wir jetzt aber zum Herz des Programms. Um die Tasten einzustellen, geht ihr hier auf Programmierung und macht einfach mal neu. Jetzt könnt ihr hier das Mausrad, also wenn ihr auf das Mausrad drückt, könnt ihr hier zum Beispiel G für Granate bei einem Spiel, könnt ihr hier Granate. Und jetzt, wenn ihr jetzt hier das Mausrad drückt, dann wird also G gedrückt im Spiel drin und er wirft wahrscheinlich eine Granate. Ich weiß jetzt auch nicht, welche Spiele ihr spielt, aber versteht sicher, was ich meine. Hier, das ist der rote Knopf hier. Diesen kann man natürlich auch programmieren. Dann gilt aber wie sagt man, dass die Maus langsamer wird, wenn man draufdrückt, nicht mehr. Hier könnte man zum Beispiel die Blendgranate oder die Taktikgranate draufhauen. Das ist, wenn man das solltet ihr jetzt eigentlich verstehen. Man kann immer hier einfach eine Buchstabe oder einen Buchstabe-Abfolge, dann das Häklein drücken und kann man es benennen. Muss man aber natürlich nicht. Und dann hat man noch da wollte ich noch dazu sagen, dieses Rad hier, ich weiß nicht, vielleicht sieht man es von einer anderen Ansicht besser. Ah, nein. Dieses Rad hier
Man denkt vielleicht, es ist zum seitwärts scrollen im Browser, aber das stimmt nicht. Bei mir funktioniert das zumindest nicht. Aber hier könnt ihr zum Beispiel eine 1 und eine 2 drauflegen, um die Waffen zu wechseln. Hier könnt ihr die Maus noch von unten sehen, falls euch interessiert. Und eine ganze Drehung. Um dieses Profil jetzt aber anzuwenden, müsst ihr hier auf Profil aktivieren. Drückt ihr drauf. Jetzt könnt ihr hier den Namen, jetzt sage ich mal YouTube Test. Jetzt speichert es als dies. Hier können wir es jetzt testen. Jetzt drücke ich das Mausrad. Ein G. Was haben wir noch? Die Vorwärtstaste gibt das Programm diese drei ein. Jetzt aber, um es nicht immer über das Programm, hier könnt ihr zum Beispiel noch ein anderes öffnen. Ich habe zum Beispiel, jetzt nehmen wir MW3, öffnen, habt ihr hier alles. Aber um nicht immer in dieses Programm zu gehen, um das Profil zu aktivieren, habt ihr für das hier nochmal da unten. Und dann habt ihr hier die verschiedenen, wie will man sagen, Profile. Jetzt kennen wir hier MW3. Jetzt wird es in einem Word-Dokument oder wo auch immer, zum Beispiel beim Messer E, also wird es auch, wenn ich nach vorne drücke, ein E in Word eingeben. Ja, wenn ihr aber nichts drauf haben will, dann geht ihr einfach auf leeres Profil und dann ist einfach gar nichts drauf. Jetzt können wir zum Beispiel Test und jetzt sollte, ah, Entschuldigung, das ist jetzt, weil es noch von diesem Programm angenommen ist. Ja, wenn ihr etwas ändert, könnt ihr halt einfach es ändern und dann müsst ihr einfach speichern drücken. Hier habt ihr noch verschiedene Modus. Das heißt, wenn ihr hier auf diesen Knopf hier drückt, dann geht es zum nächsten Modus und hier könnt ihr halt immer verschiedene. Zum Beispiel jetzt bei einem MMO, wenn ihr die eine Klasse habt, dann könnt ihr die rote, und die andere die blaue und die dritte könnt ihr die rosa oder pink. Ja, eher rosa nehmen. Ja, und das war's eigentlich auch schon. Zum Schluss noch, hier oben habt ihr noch die Akkuanzeige von dem Akku, der gerade drin ist. Ihr habt 2 Akku dazu mitbekommen, oder ihr werdet 2 Akku dazu mitbekommen, wenn ihr sie kauft. Ich habe jetzt hier noch 66%. Jetzt setze ich mal einfach so versuchsweise den anderen Akku ein. Jetzt sollte der Akku dann, ja, jetzt habe ich ihn draußen und jetzt setze ich den neuen Akku ein. So, und wieder 100%. Ja, das war es eigentlich auch schon. Wenn ihr noch Fragen habt, schreibt es in die Kommentare. Wenn wenn es euch gefallen hat, dieses Video, dann gebt einen Daumen hoch, abonniert uns oder gebt uns ein Gefällt mir in Facebook. Ja, ich bedanke euch fürs Zusehen und tschüss.